Melanie Müller Melanie Müller, Mia Rose schnarcht schon wie der Papa Sie ist eben ganz der Vater! Seitdem 20. September sind Melanie Müller, 29, und ihr liebster Mika Blümer stolze Eltern der kleinen Mia Rose. Für die Wallermann-Sängerin ist ihre Tochter ihr ganzes Glück und das zeigt die 29-Jährige immer wieder mit süßen Schnappschüssen und Clips auf Sozial-Media. Auf Facebook postet die frischgebackene Mama jetzt ein Video ihres Töchterchens beim Schlafen. Friedlich schlummert Mia Rose im Arm ihrer Mutter und sägt, was das Zeug hält, sie schnarcht schon wie der Papa, flüstert Melanie dazu. Verunsburg Verunsburg Bis zum nächsten Mal.